Willkommen zurück da bei Retro Cash sinnlose Let's Plays und das Stromschnellenwasserwerk dürften wir uns als Nächstes anschauen. Zurück zur Waddle-Dee-Stadt, nein. Ah, die richtigen Knöpfe drücken ist immer schwierig. Wie immer. Okay. Da hinten jetzt nicht. Da oben kann man auch nicht durch, hä? Okay, lassen wir die Gegner mal leben. Lassen wir die Gegner mal Gegner sein. Mit der Wirbelscheiße sind die aufhören, da verpasse ich sonst alles. Ich habe Angst, dass ich oben etwas verpasst habe. Oh ja, lieber Schwert. Ich will das eigentlich machen, da jetzt noch eine Sandskulptur, das war mal das Ziel gewesen. Okay, in dieser Folge nicht. Jetzt da hinten noch ja etwas versteckt. Nein, sieht nicht so aus. Okay. Ich vermute mal, wir müssen da rauf. Das ist ein paar Münzli. Da hinten ist auch nichts. Lichtschalter da. Nichts. Okay. Dann gehen wir den Weg entlang, vermute ich mal. Oh, ich habe Angst, dass wir da schon etwas verpasst haben. Die Lampe. Wie sie Früchte sammeln, ist auch schon das Ziel gewesen. Oh, 5 Stück haben wir da in dieser Welt. Stirb! Ist da oben etwas versteckt? Ist 3 Konserven, ja, hoffentlich haben wir noch keine verpasst von denen. Eine hätten wir gefunden, zumindest. Bombe, ja. Kugel, die hätte ich gebraucht. Ja, einfach Angst, dass da noch irgendwo etwas rumhängt. Ah, das kann nicht. Da hinten. Nicht. Kann ich die irgendwie angreifen? Okay, eine Blaupause, die dürfte man eigentlich auch wieder mal anschauen gehen. Da hätten wir da schon die ein oder andere. Wo gut wäre. Wo gut gewesen wäre. Ah, da oben hat etwas, wo blinkt. Okay, Münze. Da unten Tür jetzt nicht. Eine Sammelfigur. Jetzt sonst nicht mehr rum. Einmal da. Bombe. Ah, okay. Haben wir noch etwas entdeckt, wo wir sonst verpasst? Oh, da ist wieder so ein Windding, gell? Haben wir ja schon mal gehabt. Da ist nichts. Gut. Okay. Da hätte jetzt den Weg müssen finden oder sehen. Also Mitte. Links, rechts. Gut. Da wäre der zweite gewesen, da hätte ja geklappt. Ich vermute mal, den hat es da nicht mehr. Okay, da ist noch ein Vollstopfen, aber da hinten hat es noch. Da hinten hat es nichts, so wie es aussieht. Nehmen wir halt sie so. Sammelfigur nehmen wir natürlich auch mit. Finde den goldenen Fisch. Wo haben wir jetzt den? Ist der da unten irgendwo gewesen, in dem Fall? Ah, okay, da haben wir jetzt zuerst müssen. Den Weg frei machen quasi. Ich nehme mal an, da wird es auch noch etwas haben, wo interessant könnte sein. Das war eine Konserve. Da oben jetzt auch noch etwas, wo uns interessiert. Ja, stell dich immer aus, das bist, danke. Jetzt haben wir noch mehr dort rein. Jetzt nochmal eine rein. Kommen wir mit dem über, gell? Der reguläre Weg gewesen, also werde ich da müssen drüber gehen. Hä? Fürschi, Hinterschi. Nein. Kann ich nie etwas machen? Aber den werden wir brauchen da. Okay, nicht nur eine. Oder hätte ich das Bömbeli sollen mitnehmen? Ich weiß es nicht. Da wäre der Boomerang gewesen, hä? Hätte ich den gebraucht? Ich hoffe es nicht. Er macht die Tine auf und da hat es da noch. Ah, da ist nichts. Also wie es aussieht, hat es da nichts. Jetzt auch nichts. Da. Ah ja. Konserve. Ich hoffe, da ist sonst nicht mehr rum. Ah ja, genau. Das Schwert ist letztes Mal ein Scheiß gewesen. Wie komme ich an den Ding da oben an? Ah, da jetzt. Also, von denen hätten wir wenigstens alle gerettet. Ist da sonst noch etwas zum Ei? Ah, komm. Keine Lust da zum ewig suchen, ganz ehrlich. Da wäre der Schluss. So ein Weg rauf. Nicht, sieht da noch so aus. Okay. Ja, ich komme grad. Hört auf jammern. Mal schnell schauen, ob noch irgendwo etwas rum ist. Aber es sieht nicht so aus. Aber dahinter? Da ist auch nichts. Ja, ich glaube, da haben wir auch nicht alles geschafft. Gewinne den Kampf, ohne ins Wasser zu fallen. Oh Gott. Ja, dort hätten wir, glaube ich, Bomben gebraucht, um das zu schaffen. Mit dem Schwert haben wir ja keine Chance gehabt, zum Gegner angreifen. Wenn die Brücke gemeint ist, die ich meine, dort die erste, die dort gekommen ist. Ja. Noch 10 von 11. Besser als nichts. Zumindest genug, dass wir dürften gegen den Endgegner antreten. Und ja, da sieht aus wie ein Altbekannter von der Kirby-Spiel. Die Waddle Dees haben dir beim Öffnen des Tores geholfen, das dir den Weg versperrt hat. Betritt den nächsten Abschnitt und stell dich dem Boss, der über dieses Gebiet wacht. Gut, dann wollen wir mal schauen da. Wie heißt die schon wieder da? Also da haben wir mal eine, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, sechs, den haben wir schon gemacht. Sechs Stück, ja komm, dann würde ich sagen, nehmen wir mal sicher den da hinten in Angriff. Normal. Tun wir uns mal die Straße da schätzen. Den normal da mal noch anschauen. Aktiv nicht um Gegner kümmern. Oh, das war eine gute Entscheidung. Wenn wir da einen Super Lolli überkommen. Kurzes Intermezzo. Und weil es Spaß gemacht hat und weil der so gut gelaufen ist, tun wir doch den gerade auch noch anschauen, oder? Hat es da nochmal weitere Vorfeld? Da hinten? Nein. Ja, dann haben wir noch die 4 plus 1 auf der Seite, glaub ich. Ja, 5. Also machen wir noch an. Nehmen wir in der nächsten. Oh, da ist noch etwas zum Suchen gewesen. Blaue Münze. Schwertschatz. Ja, dann tun wir uns in der nächsten Folge, in dem Fall dem Endboss und den anderen 5 Aufgaben noch widmen. Wirbelattacke haben wir da nicht ganz geschafft. Zum zeitgemäß anbringen. Und gegen die Stier hat es gar keine Wirkung gehabt, so wie es ausgesehen hat. Den haben wir doch schon mal gehabt, der Typ. Ja, Stier, ich sterbe noch. Ich bin einfach zu viel auf Angriff gegangen. Na, wäre noch gut rausgekommen. Wenigstens. Ja, 12 Sekunden zu lang. Tja, sei es drum. So, in dem Fall würde ich sagen, vielen Dank, dass ihr noch dabei gewesen. Bis zur nächsten Folge, bis zum Endboss und den nächsten 4. Die Schätze der Städte, die Straße der Schätze. Aber zuerst werden wir uns da der tropische Terror anschauen. Somit vielen Dank und man hört sich.